Los. Hallo ihr Lieben, ich bin's, Andrea aus der Basteloase. Ich habe ja dieses ganz tolle Set mit dem Kamin mir geholt und hatte euch ja in einem anderen Video schon gesagt, ich will damit mal ausprobieren, ob ich damit so einen kleinen Kamin machen kann. Ja, da habe ich mir dann so ein paar Gedanken gemacht und heute habe ich ihn gebastelt. Und schaut mal, was da Schönes bei rausgekommen ist. Sieht das nicht schön aus? Also ich finde das total klasse. Das ist eine Box, die ich gestaltet habe. Ich werde einmal kurz drehen, damit ihr das alles sehen könnt. Ich finde die Farben auch sehr schön. So, nun zeige ich euch einfach, wie sie gestaltet ist. Also diesen Kamin, den habe ich mit 3 D-Pads raufgesetzt. Ich habe das Feuer bemalt und nach vorne drauf gesetzt und ich habe von innen Transparentpapier gegengesetzt. Dann habe ich diese Girlande gestanzt und mit Glitzersteine versehen. Den Hirsch habe ich gestempelt und anschließend ausgestanzt, vorher noch koloriert. Dann habe ich das Holz aufgestempelt auf Flüsterweiß. Das ist das, was ich immer grundsätzlich zum Stempeln nehme, weil es einfach am besten geeignet ist. Dieses Papier hat eine ganz glatte Oberfläche, so dass dieser Stempelabdruck nämlich auch ganz toll wird. Ja, das habe ich dann auch koloriert mit den Blendmarkern und anschließend auch mit einem 3D-Pad draufgesetzt. Die Seiten habe ich so gestaltet, dass sie jeweils so eine kleine Tasche haben. Und in der kleinen Tasche habe ich einen Tag reingesetzt, wo man dann nette Grüße draufschreiben kann. So, für dieses ganze Set habe ich nur ein Stempelset gebraucht. So, hier oben habe ich den Sending Chris Mancher raufgestempelt. Und auch hier habe ich mit dem Designpapier gearbeitet, mit Flüsterweiß und mit Farbkarton. Und ich mache die Schachtel mal auf. So, nun kann man sehen, in der Schachtel ist eine kleine LED-Leuchte. Die habe ich so in einem Handel, ganz einfach im Handel gekauft. Die kann man drehen, dann ist sie wieder aus. Dann habe ich hier nochmal Flüsterweiß jeweils reingeklebt. Ich hoffe, man kann das gut sehen. Und ich habe nochmal so 3 Taschen reingeklebt, so dass man gut Geldgeschenke oder auch Gutscheine da reinfüllen kann. Ja, und die habe ich eben halt auch festgeklebt, die Box, also nicht so, es ist eigentlich die Maße von einer Explosionsbox habe ich genommen, aber sie wie eine normale Schachtel zusammengeklebt. So, und nun zeige ich euch mal, was ich dafür alles benutzt habe. Ich habe also aus dem Weihnachtskatalog habe ich das Stempelset mit dem Kamin benutzt. Freeside Trimmings. Oh, mein Englisch ist nicht so wunderbar. Man verzeiht mir bitte. Das gibt's, also als ich das jetzt bestellt habe, nur auf Englisch nur noch. Aber ich fand das auch nicht schlecht. Also man kann ja zur Not auch denn vom anderen Stempelset eben halt einen deutschen Spruch aufnehmen. So, dieses Stempelset ist ein Clear Stamping Set. Und dazu habe ich mir dann als Produktpaket die Stanzschablonen gekauft. Ihr könnt eben halt die Stanzschablonen auch einzeln kaufen, eben halt für 42 € oder eben halt geschmückter Kamin, in Englisch eben halt für 21 €.
Und ich habe dann auch das alles ja gestempelt. Das gestempelt, das gestempelt und das gestempelt und anschließend mit den dazugehörigen Stanzen auch ausgestanzt. Das Papier, was ich benutzt habe, ist das Designpapier, und zwar Feiertagskaros. Das ist 15,2 mal 15,2 cm groß und das gibt das in verschiedenen Farben. Und das ist eben halt zurzeit noch im Angebot bis heute Abend. Also ihr Lieben, wenn ihr dieses tolle Papier noch haben möchtet im Angebot, dann könnt ihr über www.stampingup.de gehen. Wenn ihr mich als Demonstratorin haben möchtet, gebt einfach meinen Namen dort an und dann könnt ihr das dort heute noch bestellen. Und zwar ist das heute noch 15% günstiger und kostet 11,60 €, also noch ein klein bisschen weniger wegen der Mehrwertsteuer. Wir haben ja auch die Mehrwertsteuer noch gesenkt. Und dort könnt ihr dann mit Kreditkarte oder PayPal bezahlen und dann bekommt ihr das direkt von Stampin' Up nach Hause geliefert. Das ist immer so der einfachste Weg, so schnell wie möglich die Produkte auch zu bekommen. Wenn ihr da noch bestellen wollt, dann schaut euch auch noch die anderen Papiere an, die im Angebot sind. Die sind nämlich auch richtig toll. Da kann man ganz, ganz tolle Sachen mitmachen. Das kann ich euch wirklich empfehlen, da einfach nochmal zu schauen. Und wie gesagt, das Stempelset, was ich hier für diese Box benutzt habe, das findet ihr auch in diesem Katalog. Wenn ihr auf diese Seite geht, www.stampingup.de, dann könnt ihr in diesen Katalogen dort online schauen. Die sind da hinterlegt. Ja, für diesen tollen Kamin, ich bin also so begeistert. Ich finde ihn so niedlich und so toll gemacht. Habe ich dann noch die Papiere, also den Farbkarton einmal Espresso genommen. Das ist eben halt der Grundkarton. Und ich habe für diese Girlande habe ich dann das ist das richtig? Ja. Meriot-Rot genommen. Ist das richtig? Nee, ich glaube, da habe ich... Oh, da habe ich, glaube ich, mich vertan. Das habe ich... Ja, genau. Sorry. Ich habe Chili genommen. Das ist ja so mein Lieblingskarton. Ich war gerade ein bisschen irritiert. Ich dachte eben, nee, die Farbe stimmt nicht. Nein, ich habe Chili genommen. Aber da könnt ihr auch jeden anderen Karton für nehmen. So, weil ich eben halt das gerne so ein bisschen in die Naturfarben haben wollte, habe ich dann das Stempelkissen Espresso genommen. Das ist auch ein sehr schönes Stempelkissen. Die sind ja sowieso ganz klasse von Stampin' Up. Die macht man einfach so auf, dann kann man sie nach vorne schieben, dann haben sie eine relativ große Fläche zum Abstempeln und man macht sie so wieder zu. Und Stampin' Up hat das ja so gelöst, dass die Stempelkissen hier eigentlich immer nach unten liegen, so dass die Farbe auch immer nach unten läuft. Also dass man immer die Farbe aktuell hat und nicht, dass sie so nach hinten verschwindet. Das finde ich total schön. Dann habe ich noch diese Stanze benutzt, und zwar habe ich mir ja diese Texte ausgeschnitten und habe sie abgerundet mit der Trio-Stanze. Und die Trio-Stanze hat auch noch so ein Loch, was man stanzen kann. Das habe ich dann hier oben reingestanzt, so dass ich da das Band durchziehen konnte. Das ist auch eine ganz, ganz tolle Stanze. Ja, dann habe ich ja hier drinne, diese Taschen gearbeitet und habe die mit dem Kreisstand der Stanze 1,5 Zoll
so ein bisschen ausgestanzt. Da geht man dann einfach so rein mit dem Papier und dann bin ich nur so ein bisschen nach vorne gegangen und habe das dann ausgestanzt. So habt ihr die Rundung da drin. Ja, und hier unten habe ich das Papier noch ein bisschen geprägt mit einem Embossing-Folder und habe das auch mit 3D-Pads reingesetzt, damit so diese LED-Leuchte ein klein bisschen höher steht, damit das richtig toll wirkt. Dafür habe ich dann diesen 3D-Prägefolder genommen, Textil mit Stil. Also dieser Folder ist bei mir ständig im Gebrauch. Ich finde, der passt so ziemlich zu allem und das Papier sieht einfach so edel aus, wenn man das durch einen Präger einmal gezogen hat. Und das geht auch ganz einfach. Ihr braucht ihn nur aufklappen. Dann legt ihr das Papier da rein. Dann schließt ihr den Folder und dann wird der Folder durch eine Stanz- und Prägemaschine geschoben. Und dann habt ihr einfach dieses tolle Ergebnis anschließend. Wichtig ist bei den Prägern, also bei diesen Foldern immer, dass ihr sie mit der offenen Seite als erstes reinschiebt. Ja, und dann habe ich noch, falsch rum, so, dann habe ich noch ja diesen Hirsch und auch dieses Holz ein bisschen koloriert und auch die Bäume habe ich ein bisschen koloriert. Hier habe ich die Zweige, so eine Zweige gestempelt und koloriert und hier habe ich dann den Kranz gestempelt und koloriert. Hier habe ich das auch mit der Trio-Stanze abgerundet, weil ich einfach fand, dass das sehr schön aussieht. Ja, und dafür zum Kolorieren habe ich wieder diese Blendmarker benutzt. Und da habe ich dann einmal den Blendmarker, jetzt muss ich mal gucken, das ist hell Wildleder und dunkel Wildleder benutzt. Und habe das also auch ineinander verblendet. Ich will mal gucken, ob man das hier so ein bisschen erkennen kann. Und zwar habe ich das hier so ein bisschen dunkler und dann ein bisschen heller und dann das miteinander verblendet. Das heißt, dass man die Farben so übereinander nochmal wieder malt. Und dadurch ergibt es diesen Effekt. Und für das Feuer habe ich dann nochmal die Farbe hell Mangogelb benutzt und Dunkelchili. Ja, ihr Lieben, das zu meiner Kaminbox, die ich gestaltet habe und ich finde sie einfach total schön. Ich werde da noch ein paar mehr von machen. Ich denke mir mal, das ist einfach ein ganz, ganz tolles Geschenk, gerade wenn man jetzt auch Geld verschenken will. Und ja, vielleicht habt ihr ja auch Lust, sowas zu basteln. Wenn ihr da Maße braucht oder Fragen zu habt, wie genau wird denn diese Box gebastelt, dann schreibt mir das doch in die Kommentare. Dann antworte ich euch oder ich mache gegebenenfalls auch nochmal ein Video, wo ich euch das gerne nochmal zeige. Ja, ihr Lieben, das war es auch schon wieder von mir heute. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Bleibt alle gesund. Und ganz liebe Grüße von Andrea aus der Basteloase.